Es isch eso. Min Zaubersirup isch bäscht gege Pfnüsel. Genau s Richtige für den Billy Biber. Oui, habt ihr gehört? Er hat sich, glaub, verkältet, wo er einen Baum gefällt hat. Zum Glück bringt ihm der Eli Elch von meinem Zaubersirup vorbei. Oh nein, der Lappi, jetzt macht er einen Umweg. Er will am Pinky noch ein paar Blümlisäumli vorbeibringen und hat Champa pressant. Oh. Hoffentlich kommt das gut. Oh nein, Eli, hat's dir etwas gemacht? Geht's? Au, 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 au. Wo tut's dir denn weh? Aua, mein Knie ist futsch. Ist die Flasche echt noch ganz? Alles tipptopp. Oh, da bin ich aber froh. Ich wollte die am Belli bringen, der ist verkältet. Nein, Eli, das geht doch nicht mit dem Knie. Unmöglich. Aber ich muss. Der Billy ist doch krank. Ich gehe schnell, dann bringe ich dir grad noch einen Verband mit. Fleppe, du hast Medizin vergessen. Ah, Blaubeere. Habe ich gern. Die sind dann fein. Oh nein, der Billy und der Eli. Habt ihr gesehen? Von lauter süßen Beeren hat der Flepper fast vergessen, was er versprochen hat. Bernie, was ist? Machst du ein Schläfli? Viel schlimmer, hat's viel Honig geschlabbert und jetzt habe ich grässliches Bauchweh. Ich brauche Medizin, sonst muss ich noch körbeln. Ich kann mich gar nicht bewegen, so voll bin ich. Hast du Medizin in deiner Höhle? Nein, es hat leider keine mehr, blöd. Ich habe sie getrunken, das letzte Mal, als ich zu viel Honig geschlabbert habe. Dann gehe ich neue posten. Oh, willst du mir da ein Glas Waldhonig mitbringen? Sicher nicht, Bernie. Wegen dem hast du ja Bauchweh, du Gewackli. Das ist dann lieb vom Flepper. Aber von lauter Gestürm hat er etwas vergessen. Er sollte ja am Eli einen Verband bringen und am Billy den Sirup. Ah. Au, au. Ein kaputtes Knie. Da kommt mir etwas in den Sinn. Ah, was hätte ich jetzt wieder machen sollen? Oh. Hoi, Flepper! Was ist los? Hast du ein Problem? Oh, ich habe mein Knie verstaucht, den Hustentee vergessen und das Schlimmste... Ja, was denn? Also, ich habe dem Billy einen Verband versprochen und dem Eli einen Sirup. Aber dann habe ich Beere gemacht und ein Schläfli gegessen. Oh, ein riesen Durcheinander. Weißt du was? Du bringst das im Fall locker her. Aber nur, wenn du ein bisschen Fürschi machst und nicht jammerst wie eine Kraja. Du hast recht. Ich gehe zum Freddy in den Laden, das lange gerade noch, bevor er zumacht. Danke, Maggie. Das hat sie gut gemacht, unsere Frech-Elstern. Unser Flepper ist wieder voll motiviert und rennt wie ein Küngeli. Gehe fischen, bin morgen wieder da. Der Fool Freddy, das kann er nicht machen. Geht's noch, ich Fuß? Ahoi, Wolfi, aber ich will jetzt etwas posten. Dumm gelaufen, der Laden ist geschlossen. Aber ich brauche Sirup und einen Verband. Irgendeiner hat immer etwas. Jetzt zeigst du denn gerade noch der Bursche Bauchweh. Oh nein, blöd, der Bernie. Excuse, gell, dass ich dich geweckt habe. Pinky, du bist die beste Krankenschwester. Der eben tipptopp. Steh mal auf. Weiss nicht, ob das geht. Hilfst du mir vielleicht bitte? Oh je, schau. Der Flapper hat den wollen am Billy bringen. Armer Flapper, der vergisst doch einfach immer etwas. Hoffentlich denkt der Billy nicht, ich sei's gewesen. Sicher nicht. Jetzt bringt einfach mir und Billy seine Medizin. Dann kannst du gerade ein bisschen laufen trainieren. Komm. Oh, aber langsam, gell? Geht's? Mhm. Sehr gut. Unsere Pinky hat den Eli wieder zusammengeflickt. Der Sirup kommt zu Billy, aber was ist mit dem Berni seinem Bauch? Oh, hoi Berni. Ah, Flapper, da bist du ja. He? Hast du rumgeblötelt? Weisst, ich brauche einen Sirup für den Billy, einen Verband für den Eli und dann noch deinen Bauchweh-Tee. Den brauche ich nicht mehr, Flapper. Ich habe ein dickes Salamibrötchen gegessen. Jetzt geht's mir wieder besser. Ah, weisst du, wie bin ich froh. Dann muss ich ja nur noch zum Eli und zum Billy. Den darf ich nicht vergessen. Dann können wir zwei Glatte ja grad zusammen gehen. So vergiss ich es ganz sicher nicht. Er plant ja, denk schon auf dich. Komm, gehen wir. So. Gleich geht's dir wieder besser, musst nur mal schauen. Oh, ist noch fein, der Verkältungssirup. 2 Teelöffel 3-mal am Tag. Grüß euch miteinander. Wie geht's unserem Patient? Geht's dir besser? Mir geht's viel besser, wegen der Medizin von der Pinky. Ja, es war höchste Zeit, dass du die bekommen hast. Excuse, Billy, hab's vergessen. Kein Problem, Flapper. Pinky hat gesagt, du hättest plötzlich einen Umweg müssen machen. Ja, excuse. Bist jetzt nicht verrückt auf mich, Billy? Ja, wir wissen ja. Du lässt dich gerne ablenken. Flapper, ich weiss, du meinst es gut. Aber du versprichst einfach zu viel, dann vergisst es und kannst es nicht halten. Du hast ja recht, aber ich kann nicht Nein sagen, weil ich doch allen helfen will. Ist schon gut, das wissen wir doch. Du hast ein grosses Herz. Danke, Pinky. Es tut mir so leid. Ich bin ein Tollpatsch. Ich verspreche, dass ich nie mehr etwas verspreche, das nicht geht. Das Versprechen kannst du sicher halten, das ist nicht schwer. Ja, ja. Freunde, wer hat Lust auf ein Spiel? Also, mein Büchli wird das gut tun. Du fährst ab, Pinky. Und ich bin der Schiedsrichter. Ich kann ja noch nicht rumrennen. Und ich bin das Publikum. So stecke ich euch denn noch an. Ich hole ihn. Versprochen! Unser kleiner Flapper. Hoffentlich hat er etwas gelernt. Nicht zu viel versprechen. Eins nach dem anderen. Zuerst etwas fertig machen, bevor man etwas Neues anfängt. Die besten Versprechen sind die, die man halten kann. Dann sind alle froh.